Die Sängerin und Tänzerin Katharina Valente ist im Alter von 93 Jahren gestorben. Nach ersten Erfolgen im Jazz wechselte sie in den 50er Jahren zum Schlager. Damals sang sie Lieder wie »Ganz Paris träumt von der Liebe«, »Komm ein bisschen mit nach Italien« und »Wo meine Sonne scheint«, passend zur ersten Reisewelle der Wirtschaftswunderzeit. Es war ihr Mit viel Humor und Herz singt, tanzt und schauspielert sich Katharina Valente in die Herzen ihres Publikums der 50er und 60er Jahre. Sie steht wie keine andere für den deutschen Nachkriegsschlager und entdeckt früh das damals neue Medium Fernsehen für sich. Die Artistentochter mit italienisch-spanischen Wurzeln steht mit 5 Jahren erstmals auf der Bühne, zunächst im Zirkus und dann im Stuttgarter Friedrichsbau. Stets unter strenger Anleitung ihrer Mutter. Es gab nur eine Kleinigkeit, was meine Mutter nicht so gut machen konnte. Und das war Singen. Und darum bin ich Sängerin geworden. Ihre Stimme ist wandlungsfähig. Mit zahllosen Preisen wird Katharina Valente ausgezeichnet. Ihr Repertoire schier unerschöpflich mit 1500 Titeln in 12 Sprachen. Les enfants obéissants font tout ce que disent leurs parents. Papa n'a pas voulu et maman non plus. Zwei, so habe ich gesagt. Nicht nur in Deutschland ist Katharina Valente erfolgreich. Auch international hat sie über 1000 Fernsehauftritte, unter anderem in den USA und Frankreich. Kommt nach Paris zu.